Schneeglöckchen Der Schnee, der gestern noch in Flöckchen vom Himmel fiel, Hängt nun geronnen heut, als Glöckchen am zarten Stiel. Schneeglöckchen läutet, was bedeutet's im stillen Hain? Oh, komm geschwind, im Haine läutet's den Frühling ein. Oh, kommt ihr Blätter, Blüt und Blume, die ihr noch träumt, Allzu des Frühlings Heiligtume. Kommt ungesäumt.